Seid gegrüßt und willkommen bei Graf Zahls Märchenbuchtheater. Heute erzähle ich euch die wunderschöne Geschichte, die da heißt Schnarchröschen. Seid ihr dann soweit? Ich bin es. Hier, Schnarchröschen. Es war einmal eine zauberhaft schöne Gräfin, auf der ein Fluch lastete. Dieser Fluch ließ sie schlafen und schlafen und schlafen, und sie konnte niemals aufwachen. Eines Tages kam ein tapferer Graf daher. Oh, seht nur diese wunderschöne, festschlafende Gräfin. Und hört nur diese wunderbaren lauten Schnarcher. Ich muss sie zählen. Ein Schnarcher. 2, 3, 4, 5 Schnarcher. 6 Schnarcher. 7 Schnarcher. 8 wunderbare Schnarcher. 9. Oh, 9 wunderbare Schnarcher. 10 Wahnsinnsschnarcher. Hoffentlich wacht sie von diesem Lärm nicht auf. Nein, sie schläft noch. Dann kann ich ja die Schnarcher weiterzählen. 11, 12 Schnarcher. Und die schöne Gräfin wachte niemals auf. Der Graf indes zählte ihre Schnarcher, soweit er zählen konnte. Ende. Das war eine Geschichte, die ich euch vorlesen wollte. Schaltet wieder ein und ich lese euch dann 2, nein, vielleicht 3, nein 4 oder gar 5 Geschichten vor.